Frühling Der Frühling ist die schönste Zeit. Was kann wohl schöner sein? Da grünt es, blüht weit und breit im goldenen Sonnenschein. Am Berghang schmilzt der letzte Schnee, das Bächlein rauscht im Tal. Es grünt die Saat, es blinkt der See im Frühlingssonnenstrahl. Die Lerchen singen überall, die Amsel schlägt im Wald. Nun kommt die liebe Nachtigall und auch der Kuckuck bald. Nun jauchzet alles weit und breit, da stimmen froh wir ein. Der Frühling ist die schönste Zeit. Was kann wohl schöner sein?